Okay, neuer Artilleriebeschuss. Da drüben haben wir noch ein paar Einheiten. Wobei, Moment, noch nicht. Ready for recon, sir. Ich marschier unten entlang. Vielleicht entdecken sie mich nicht. Your units are under attack. Scheiße. Leider doch. Waiting for your orders. Your units are under attack. Ja, sie natürlich auch wieder. Sie feuern natürlich auch wieder, die Affen. Das war mein Kundschafter. Der Vollpfosten. Ja, ich seh schon, ich muss ja dringend die Dinger weghauen dort drüben. Die Nebelwerfer, die machen mir das Leben schwer. It's my duty, sir. Understood. Jetzt werden die zwei vielleicht auch noch rumstehen. Ready to fight. Waiting for your orders. Brauchen Kundschafter. Sneaking to position. Here I am, sir. Dann mal da den Bazooka-Kämpfer rein. Und die zwei da. Rifleman at your service, sir. Die stehen jetzt mal da viere. Moment, einzeln. Und vielleicht mal da her. Moving out. Vielleicht mal so ausrichten. Understood. Move into position, Commander. Und den vielleicht da unten her. Damit die anderen durchfahren können. Okay. Moving out. Gut. Jetzt greift mich hoffentlich von unten keiner an. It's my duty, sir. Und meine Panzer tue ich da rein, ne? Reparatur, pass auf. Destination clear. Der stellt sich mal da unten hin. Mit die Sherman. Jetzt wenn ich einfach mit die Sherman reinfahre. Your units are under attack. Ja, jetzt haben die anderen wieder einen Grund zum Schießen. Scheiße, Kette zerstört. Ja, der Wolverine ist beseitigt, oder? Jawohl. Ja, das blöde Ding holt da nix aus. Ja, ist ja gut. Ich hab's ja schon verstanden. Ich bin ja schon fort. Tut mir leid. Ja, du mal. Walte deines Amtes. Yeah. Jetzt muss ich wieder viere. Das ist blöd, gell, dass die so weit hinten stehen. Noch blöder ist, dass sie über die ganze Karten schießen können. Scheiße. Aber nimmer lang. Die vergehen ja jetzt dann. Ready for recon, sir. Das werd jetzt gleich vergehen, pass auf. Wenn ich mal zum Schießen komm. Das heißt aber, ich muss da irgendwo in Position gehen. Da herum vielleicht. Das is gut da. Wenn ich da meine Haubitzen hinbringen kann. Closing in on target, sir. Closing in on target, sir. Nicht quatschen, lauf einmal. Komm ich bis daher? Krieg ich Verstärkung? Closing in on target, sir. Lauf, du schaffst das. Closing in on target, sir. Ja, und jetzt? Reinforcements have arrived. Jawohl. Jawohl. Wo? Da unten. Oh, jetzt haben wir Raketenwerfer. Geil. Und Haubitzen noch. Und Panzer. On my way. Ready to fight. Yeah. Die sich gegenseitig im Weg stehen. Geht's einmal auseinander. Raketenwerfer, den tun wir mal auf die 7 legen. Und die Sherman-Haubitze, die legen wir mal. Braucht die Domat. Wobei, die lassen wir als Reserve unten. Oder? Ich lass sie mal da. Ich stell mir's da her. On my way. Oder nicht? What's the matter, Chief? Yeah. Jetzt aber. What's the matter, Chief? Fahr vielleicht einmal da hinten. Dann treiben wir das Ding da mal. Und das schießt nur auf, wenn die anderen schießen. Officer. Hier rum. Okay, und den Raketenwerfer brauch ich ummert. Der hat nämlich eine große Reichweite. Oh, pass auf, schau, wie weit der geht. Ich komm fast auf. Wo muss ich hin? Da auf. Soldier ready. Move into position, Commander. Du gehst mir aus der Schussbahn. On my way. Okay, wie weit ist die Reichweite von dem Raketenwerfer? Bis daher. Bis daher, ich muss ja bis da kommen. Scheiße. Ready for recon, sir. Kann ich da schon herfahren? Closing in on target, sir. Da muss der Kundschafter nochmal nachschauen. Über die Brücke müssen wir wahrscheinlich eh mal, oder? Ich weiß nicht. Können wir gar nicht mehr. Steht da was im Weg? Gott, das soll uns gar nicht jucken. Ich muss da her. Das wär gut, wenn ich da herkommen tät. Es ist keiner mehr da, gell? Okay, das heißt, Buam. Das heißt, ihr könnt's da mitfahren. Mit fünf Stück, klar, oder? Und plus dem Raketenwerfer. Understood. So, alle ausgegraben. Nochmal speichern. Und dann werden wir die alle da herstellen. Wobei, ich probier's mal mit einem. Wie weit die Reichweite ist dann. Reporting. Okay, der ist in Position und der geht wie weit? Der kommt genau daher, seht ihr das? Dann kann ich die unter Beschuss nehmen. Das ist gut. Das heißt, die anderen müssen auch mit. Your orders, Commander. Alle um. Moving out. Daher. Jetzt hoff ich grad, dass mi kaaner erwischt dabei, wie ich da mi vorbereite. Sie stehen sehr nah beieinander, gell? Das is schlecht. Rifleman at your service, sir. Okay, in Position. Kann ich speichern? Is sicher. Gut. Dann muss ich schauen. Was wollt ich noch machen? Ich brauch noch en Kundschafter. Yep. Any orders? Yep. Wo is er? Da is er. Den brauch ich ungefähr da unten hin. Oder da hin, besser gesagt. Dass ich weiß, was unten passiert. Nicht, dass da noch Vierer fahrt. Officer here. Scheiße, sie schießen. Der Bunker. Your units are under attack. Open fire. Jetzt sind fällig, pass auf. Eile ist geboten. Jawohl, einer weg grad. Zwei weg grad. Wer noch? 8-8er. Scheiße, die schießt da her. Kann der Raketenwerfer da hinschießen? Wir haben noch. Einen haben wir verloren. Is weg grad. Is weg grad. Kleine Verluste. Wir haben kleine Verluste gemacht, aber es geht. Your units are under attack. Und einer, oh, einer schießt noch. Any orders? Einer schießt noch. Jetzt nimmer. Raketenwerfer hat's überlebt. Oh, ganz gut. Dafür ist das Reparaturfahrzeug beschissen. Rifleman at your service, sir. Aber da ist zum Glück grad die Besatzung kaputt. Gott sei Dank. Okay, wieder einsatzfähig. Geht wieder. Ready, sir. Hat ja ganz gut hingehauen, gell? Wo ist der Ding, der Kundschafter? Recon, sir. Da oben. Jetzt haben wir die Dinger weg grad. Die Nebelwerfer, die machen keine Probleme mehr. It's my duty, sir. Jetzt müsstet ihr noch die Panzer reparieren. Und den einen Ding da hinten. Den Sherman da. Die Haubitzen. Das ist die Frage, was ist da drüben noch? Was wird denn da drüben sein? Bunker. Rifleman at your service, sir. Hau schon her. Da haben wir Minen, oh, da können wir noch mehr von. Da können wir gar nicht mehr. Aber wir können das angreifen. Okay, wie schaut's aus? Ja, müssen jetzt noch den einen reparieren. Meine Sherman fahr ich mal da vierer. Die kann ich mit reinfahren, oder? Das geht eigentlich. Ready for recon, sir. Ich geh mal da weiter. Vielleicht kann ich das erobern. Schön, da komm ich gar nicht um mit dem Panzer. Alles vermint. On my way then. Dann dad ich zumindest Verstärkung kriegen. Ja, fort. Ach so, unsere. Reinforcements have arrived. So, wie schaut's aus? Jawohl. Kriege. Jawohl. Und zwar. Wo? Da herum hat's. Ja gut. Sind sie aber großzügig, oder? So viel Verstärkung. Hab ich die ganze Zeit noch nicht gekriegt. Dann kann ich normal. Was haben wir da noch? Wahrscheinlich sitzen sie da wieder, gell? Mein Kundschafter schick ich mal da her. Rifleman at your service, sir. Ready to fight. Ich hab da noch einen gehabt. Wo war der? Closing in on target, sir. Da ist er. Officer here. Jetzt schick ich mal die Herrschaften da vierer. Den schick ich da her. Ready for recon, sir. Schau dir das an. Gut, hat's hinter sich. Ready for recon, sir. Und ich marschier mich da lang. Das geht, oder, da? Jetzt glaub ich, haben wir's am Sack. Closing in on target, sir. Oh, wo steht denn da? Schau dir das an. Jagdtiger. 8-8 ist weg, gell? Any orders? Und das war der Jagdtiger, den hab ich grad beseitigt. Ein seltenes Exemplar, gell? Reduziert auf 70 Stück. Rifleman at your service, sir. Die können wir eigentlich da mal schicken. Den mag ich fast aa nimmer. Den Panzer, pass auf. Brauch Infanterie. Oder brauch ich den noch? Ich glaub, wir haben's eh so ziemlich am Sack. Wobei, was haben wir denn da noch? Gut, da kann gar nicht mehr so viel drinstehen, gell? So viel dürfen da nicht mehr auf uns warten. Hat der Schussfreigabe? Noch nicht. Scout reporting. Ready for recon, sir. Jetzt werd ich mal da oben gehen. Das ist schon mal eine gute Idee. Dann kriegen nämlich wir gleich wieder Verstärkung. Closing in on target, sir. Reinforcements have arrived. Okay, jawohl. Großzügig, oder? Sehr großzügig. Schau dir das an. Yeah. What's the matter, Chief? Understood. Schau, oh, Sturmtiger, schau dir, oh. Your units are under attack. Ready for recon, sir. Lauf um dein Leben. Gut. What's the matter, Chief? Wird nichts mehr mit ums Leben laufen. Die haben einen Sturmtiger. Und Hummel, oh, da schau dir das an. Wo möcht's denn sie? Your units are under attack. Jetzt hat uns einer getroffen. Changing position. Ich brauch e Reparatur. Und meinen Raketenwerfer brauch ich. Kann der da oben schießen? Nicht ganz, gell? Drei Stück, schau dir das an. Rifleman at your service, sir. Rifleman at your service, sir. Ready, sir. Wie weit trifft der? Oh, da noch en Sturmtiger. Schau dir das an. Gibt's denn das? Au, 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 jetzt wird's heiß. Jetzt wird's heiß. Rifleman at your service, sir. Was war denn das noch? Der Kundschafter kann da mitgehen. Ja, die warten noch. Die sind noch nicht fertig. Panther. Und noch ein Panther. Your units are under attack. Ready to fight. Scheiße, jetzt kämen wir mit die Panther. Open fire. Beseitigt, ist beseitigt. Und wir kriegen Verstärkung, jawohl. Wo? Omat. Ich glaub, so weit benötigen wir gar nicht mehr. Pass auf, das haben wir noch nicht eingenommen. Das heißt, wir müssen da noch um. Drei Stück haben wir noch, oder? Ja, das wird uns rechts oben da gezeigt, aber ich seh nicht hin, weil mein Fraps-Ding da ist. Meine Anzeige. Jetzt seh ich da gar nicht hin. Oh, schau hin. Ein Sturmtiger. On my way. Meine Sherman. Let's go. Schick ich mal da vora. What's the matter, Chief? Ja, hat schon getroffen. Er ist beschädigt. Approaching. Right, sir. Wo ist er? Your units are under attack. Closing in on target, sir. Das war die 88er. Und wo ist der Sturmtiger? Der müsste da irgendwo auf der Brücke stehen. Reinforcements have arrived. Der kann doch gar nicht um. Was haben wir? Verstärkung. Ready for recon, sir. Any orders? Any orders? Jetzt muss ich meinen Raketenwerfer feuern, mein Vierer. Die Schlinge wird enger gezogen, gell? On my way then. Wir haben's am Sack, die Deutschen. Your units are under attack. Wo ist die gekommen? Jawohl. On the double. So, jetzt kann ich da um, oder? Ist da noch einer? Yep. Die noch. Feuer frei. Passt. Sneak into position. Schün, was mer Verstärkung haben. So viel schon. Haben mer das ganze Spiel über noch nicht gehabt. Scout reporting. Reinforcements have arrived. Closing in on target, Schon wieder Verstärkung. Jetzt übertreiben sie's aber schon. Jetzt übertreiben sie's. Hab ich gar keinen Platz mehr schon. Ready for recon, sir. Jetzt haben wir noch a Flacken, oder? Die da. Jawohl, das war's. Wir haben unendlich viel Verstärkung gekriegt. Victory is yours. Die wir gar nicht benötigt haben, aber wir haben gewonnen. War ein harter Kampf.